Habidere, meine sauguten Frind. Schee, dass ihr widder alle do seid. Ich hoff, oder ich bin mir ziemlich sicher, einige von eich haben mei Erntevideo gesehen. Und aus dene Weintrauben müssen mir natürlich jetzt aa was machen. Und e Saft rentiert sich net, dafür wär's zu wenig. Drum machen mir heit e Gelee draus, weil einfach so essen war möglich, is aber e bissel lasch. Ja, und wie man jetzt do schon sieht, fang ich an, alle einzeln obi zum Zupfen, in en Topf eini zum Füllen und e bissel an Zucker uff zum tun. Ich hab jetzt 2 Esslöffel uff do. Hat sich einfach richtig angefühlt und schätz, is die richtige Menge. Da gibt's ja einige Rezepte. Oh ja, da kommt schon einiges. Während dem Kochen löst sich jetzt quasi der Traubensaft. So, und jetzt wird das quasi alles zusammengemixt, dass sich die Trauben lösen, dass nur en restlichen Saft ausdruckt. Das schaut cool aus. Und jetzt schüttet man quasi das, wie sagt man, gemixte Zeug in so ein Sieb und dann entsteht der Saft, den wo ich jetzt abfüll. Hinten auf den Geleezucker, wo es dann dazu kommt, steht die Menge drauf, wie viel dass man an Saft braucht und wie viel dass man an Zucker braucht. Mei, schaut das toll aus auf der Kamera, das is ja Wahnsinn. Also mal schau, das schaut richtig wie so in so einer Kochsendung aus. Und dann wird der Traubensaft in den Topf eingeschüttet, den macht man auf 9 und dann schüttet man den Geleezucker hinzu. Das wären einige Pixel. Er sagt, das sind jetzt halt schon 2,5 Liter und 100 Gramm ist 0,1 Liter. Dann hast du noch 2 Pfund, also Kilo Zucker drin. Ja. Und dann wird umgerührt und umgerührt und umgerührt, bis zum Kochen anfängt. Und dann, ja, wird's fester. Und wenn das soweit ist, wie man jetzt halt schon sieht, fängt man an, das Ganze anzuschöpfen. In Glaserln eini zum tun, fest verschließen, erst auf den Kopf stellen ein bissel, 3 Minuten, damit dass es sich schön lockert, auch die Luft nach oben steigt, keine Luftblasen entstehen. Ich sag ganz schön oft „ähm“. Jetzt hab ich wieder einen Trick gemacht, den wir jetzt wegwischen, weil es pappt ja doch. Ja, und jetzt geht's weiter, geschöpft und geschöpft und geschöpft und das mache ich jetzt nur eine Zeit lang und das schaut recht entspannend aus. Und jetzt hab ich einen Hund gesehen. Und den muss ich natürlich gleich mal zeigen, der Jimmy. Jimmy. Und dann geht's einfach weiter. Das war im Endeffekt die ganze Kunst. Die Weintrauben obizupfen, in einen Topf rein da, Zucker dazu da, ganz normalen bis jetzt noch, kochen lassen, Geleezucker dazu da, umrühren, warten, bis fest wird und in Glaseln abfüllen. Und da ist das Ergebnis. Ich bedank mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Macht's euch eine schöne Zeit, lasst euch nicht durcheinander bringen. Habe die Ehre. Ach so, und wenn's Lust habt, macht's es gerne mal noch und liked's mir, abonniert's mir und kommentiert's. Ich hab's dringend nötig. Habe die Ehre.